Ganz entsetzlich ungesund Hilde Frauenblumen, welche kaum erschlossen ihre Kelche Den geliebten Sonnen küssen, hat der Tod schon fortgerissen Helden, trabend hoch zu Ross, trifft unsichtbar das Geschoss Und die Kröten sich beeifern, ihren Lorbeer zu begeifern Was noch gestern stolz gelodert, das ist heute schon vermodert Seine Leier mit Verdruss bricht entzwei der Genius Oh, wie klug sind doch die Sterne, halten sich in sicherer Ferne Von dem bösen Erdenrund, das so tödlich ungesund Kluge Sterne wollen nicht Leben, Ruhe, Himmelslicht hier einbüßen Hier auf Erden und mit uns elendig werden Wollen nicht mit uns versinken in den Tweeten, welche stinken In dem Mist, wo Würmer kriechen, welche auch nicht lieblich riechen Wollen immer ferne bleiben vom fatalen Erdentreiben Von dem Klüngel und Gerudel, von dem Erden Kuddelmuddel Mitleidsvoll aus ihrer Höhe, schauen sie oft auf unser Wehe Eine goldene Träne fällt dann herab auf diese Welt Ende von Ganz entsetzlich ungesund von Heinrich Heine Diese Aufnahme ist in der Public Domain Gelesen von Rebecca Braunert-Plunkett Mitleidsvolle Musik Mitleidsvolle Musik Untertitelung des ZDF, 2020